Da gehen die Herrschaften. Die Ziegel. Moment, wo geht denn das? In der Ziegelbrennerei. Da brauch ich Blattl. Alter, den Kram hab ich durchgehaut. So, dann hab ich noch mehr Eisen. Brenn ich auch noch. Dann ist da oben voll. Ja, der passt schon. Ja, Eisen und Obsidian. In rauen Übermengen. So, Magnetite. Von Magnetite hab ich weniger. Hast Münzen? Nein. Aber bumm, bevor wir Pause machen, kämpfen wir noch. Das da hinten zubauen. Wie schaut das aus? War das noch viel? Wobei, halt in Grenzen. Ein bisschen Dreck, ha? Aber nehmen wir den Dreck von da draußen her. Ja, fliegen wir um. Denn ich befürchte, früher oder später werden wir da hinten abbauen, oder? Bedeutet, wir machen da ein bissel eben. Könnte gut sein, oder? Ich mein, wenn ich da mal eine Brücke mal baue, irgendwann einmal, dann bauen wir die nicht umsonst her. Da ist immer die Blendbomb. Also Pixie Droppings, das war's. Dann müsst ich grad rausfinden, wo ich die Pixie Droppings herkrieg. Bin ich am Fuße der Berghütte? Nicht, oder? Ja, das rupf ich weg. Dann han mer jetzt üvver 200 Erdblöcke. Die kennte vleicht lange. Alter, was is do noch? Die gibb mer noch. Genau 300 Blöcke, Respekt. Bella, wie schauen aus uff die Veedel? Uff die zukünftige Veedel. Hey, Cowboys. Langt der Dreck. 209. Hey, üvver 300 wor mer. Sunscht muss ich nochmol unni. Bei der Vogel gehn mer weg do. Ja, jetzt wenn i paar Stufen höher gegange werd, dann werd des noch größer, schön. Mann, ich krieg die Krise. Wobei, es langt mer net, schön. Hinten un vorne. Moment, ab zurück ins Lager. Denn do hab ich noch e bissel Dreck. Den verballert der noch. Denn beim Reggae-Sound bin ich zum Verballern uffgelegt. Erde, sei mein. Seht das? Zusammen mit meine Münzen. Mit der neue Ausrüstung. Wart emol. Was hast denn Schöns? Bronze. Gute Bronze. Des is geil. Oder wo hammer Handschuh? Die Trollfaust. Gauntlet of the Ox. Damit schaut aus wie e Mistkäfer. Un der do, mit Diamant besetzt? Ja, ich sag da, des gefällt mer. Mit Bronze. Krieg ich den? Jawohl. Wart emol. Was hat denn sunscht noch? Meinen Kleuter. Do kriggst en Rainbow. Keen Compagnon. Ja, die schaut jo aus wie der Eddie, oder? Aus Fallout New Vegas. Möcht en Eddie haben, zur Abwechslung. Ja, was wieder geht's? 50. Beim Schwert bin ich immer noch bei der Brechstange. Das Flammenschwert des Phönix. En Tomahawk. Oder e gscheite Rohrzang. E Rohrzang geht immer. Aktuell hab ich den do. Was, en Cowboyhut? Do kummt dann her wieder Reggae Gandalf, schön. Ja, jetzt aber, wie en echter Farmer. Den nemm ich. Net das. Bissel Abwechslung. So, pass auf, mir wollen do e bissel Dreck reischaufeln. In das Loch. Dann können wir beim nächsten Mal dann die Veedel anlegen. Und Eddie, wo bist denn? Da is er. Weiter, Dreck her und weiter geht's. Da sind wir mal anschauen. Der heilige Feenstaub. Kommt mir vor wie so ein Märchenvieh. Was is denn da los? Umrundet? Das is ein Pixie Dropping. Hey, ja, dieser. Das is ein Rohrzang. Die haut rein. Wenn der drüber gezogen kriegt. Hast du Pixie Dropping? Nein. Mitten, oder? Bei der Rum, hier doch. Ja, wir brauchen bald jede Menge Samen. Wo gleich da hinten? Also, ein Trüffel. Hast du Pixie Dropping? Aa nix. Haben wir uns dann schön reingeschlungen. Aber dann kann die, warte mal. Geht doch mal zum Ruhe. Er pfeift nur so. So, sag mal, die pfeift, du. Kann dit sei? Du, geh, beschwer di, die kann ich hieren. Kennt bei mir nix. So, dann kann ma beim nächsten Mal do den Weg schon beziehen, oder? Ein Weglein, do obe. Moment, das könne ma gleich mache. Weil Treppen hab ich. Hab ich gar net, gell? Und da brauch ich dann die innere Ecke, oder? Oder die äußere, je nachdem. Denn der Weg geht weiter, seht das? Also wenn's weitergeht, dann wird's bei der Stadt. Du gehst doch. Ein Rezept, ich glaub, das hab ich schon. Ja gut, hab ich schon gehabt. Innere Ecke. Brauch die äußere. Das äußere Ecklein. Einmal. Meine Limestone Slabs. Brauchst du die noch? Für jetzt nicht, oder? Oh Scheiße, ich wollt noch Blumen pflanzen, ich Depp. Wildwood Flower. Tundra Flower. Marrow Grass. Ja, pass auf, mein Bambus hat auch so en Kringel rundum gehabt. Und dann hab ich ihn zusammengefressen. Das is aber der Oakstone. Den muss ich nicht dabei haben. Über 252, Respekt. Jetzt hab ich, was wollt ich holen? Meine Ecken, hab ich. Ecklein, da was gefordert. Seht das? Dann schaut das sauber aus, du. Und da geht dann nach unten. Gott, ich muss wieder ausknobeln. Das hab ich. Oh Scheiße, wie hab ich das gemacht? Der war ein bissel verzwickt, gell? Was hab ich da gemacht? Einmal ums Eck. Die bring ich ums Eck. Darunter ist noch en Flur. Aha. Die mochenn schön die Varianten. Denn schun do her oder weiter vorne? Adobe Wall. Wood Floor. Un do runten? Oder wart, wie hab ich des gemacht? Okay, geht do raus, oder? Die Schweine, ja, die führen sich auf, du. Die warten so daheim. Ja, der war ja wunderschön. Der vorne, der Stone Floor. Dann passt es. Mister Stone Floor, do her. Do die gleiche Nummer. So geht der nicht aus. Und wir müssen bis do oben gehen. Möchtest du weitergehen? Da geht's aus. Bei der, do wieder Eck rein. Wood Floor. Oder Stone Floor, wie gesagt. Die schütt e bissel auf do. Und passt das? Das ist echt schon eine komplizierte Bauerei do. Es wird zur Wissenschaft. Schön langsam. Und do machst ma. Nein, machst ma nix. Oh, Scheiße, do geht mir nicht aus. Der hat der Felix do vorne. Da muss ich. Moment, ich muss runtergehen. Ja, jetzt aber. Siehst du, da geht aus. Dann passt es. Aber, oh Gott, ist da rum. Dor brei dun. De dor hier. Aber mit den Treppen geht mer dor nich aus. Oh Gott, wie mach ich das? Wir müssen unten anfangen. Pass auf. Das müsst so ausgehen. Nein, muss nich. Das is der Plan. Der do kimmt dann der Bodden einer. Geht das? Na, wie nix. Oh, Scheiße. Jetzt hab ich kein Plan mehr. Das misst. Also, Monat steh ich auf dem Schlauch. Und er beherrscht seine eigene Technik nicht mehr. Das war verkehrt. Da müsst dann. Das machst du mit so da. So muss es ausschauen. Da muss ich ja nix. Das is der Plan. Weil dann können wir da weiterführen. Das heißt, die Dinger da müssen Das heißt, man muss theoretisch schon so wie. Oder uns uff. Also, wollen wir damit sagen, den werden wir das nächste Mal machen. Denn der Schlamassel, der wird noch ein bisschen aufhalten. Aber das können wir uns immer noch das nächste Mal ausknobeln. Denn wir werden jetzt eine Pause machen nach der Knoblerei. Und die machen wir wieder mal bei vergnügten Klängen. Drum im Brotzeitraum. Okay, Leute, dann würd ich sagen, beim nächsten Mal werden wir uns dann den Kopf weiter zerbrechen, wie der Weg weitergeht. Bis dann und Servus.